schuld, dass unser Radl immer weiter rundum atum fährt? Na, die rundum atumen? Nein! Die Köchin, die am meisten anricht in der Welt, die Liebe. Das kann schon nicht schaffen. Ist doch eh klar, ich schupfen. Das Wiener Blut dreht's Radl rundum dumm. Na also,
Braten. Na, werden Sie nur nicht frech. Und dass Sie mir heute pünktlich zur letzten Probe scheint. Küsst die Hand, meine Frau. Und Dankeschön für die große Ehe. Keine Öntim mit der Öntim. Jetzt, du comprenez, mon cher Joseph. Adies. Du wirst noch ein blaues Wunder erleben heute Abend. Servus, Chapel. Ja, servus, der Zuckergoschi. Französe. Putzi, Herzi, Danseuse. Bitte, Händel, Antimöse. Famöse. Friteuse. Amoureuse. Erotiköse. Ecco un uomo che ha perso definitivamente la ragione. Mann, Vernunft. So, mal ein Schmutzianze. Machen ein Gesicht wegen noch zwei gute Kreuzen. Ich schenke Ihnen noch zwei extra Kreuzen. Kaufen Sie Ihnen dafür ein Salben und schmieren Sie Ihren Fetzenschädel ein. Damit Ihr deutsches Hirn nicht zum Verdampfen anfängt. Ich habe mich gefressen auf meine chinesische Zugreiste. Ich muss mir mit der Nocke den Nosch ins Gesicht einhupfen. Euch Kongress Biefkes. Aber die Ehre. Genau, die alte Geliebte meines Chefs, die er nun loskriegen will, weil eine neue Geliebte hat. Eine neue Geliebte? Naja, Sie wissen doch, das kommt leider gelegentlich vor. Ein Gustowechsel. Ein Gustowechsel. Ja, ein Gustowechsel. Oh,
Abend die Meinung sagen. Um Himmels Willen! Nein, Franzi, er ist mein Chef und versetzt mich sofort nach Schleiz. Na, ich doch nach Greiz. Ja, nach Schleiz und nach Greiz. Das wäre dir doch auch nicht recht, oder? Meine Herren, Madame Valero, gestern noch standen wir politisch vor einem Abgrund. Heute sind wir schon einen guten Schritt weiter, Nespa. Du gestattest doch, lieber Balduin. Es ist doch immer am besten, wenn die Rechte nicht weiß, was die Linke tut. Und die Linke auch nicht, was die Rechte so treibt. Nespa, Herr Madame, Nespa. C'est une réflexion politique tout à fait clairvoyante. Mais tout à fait clairvoyante, mon cher Gérard. Eiter schon wieder in Frauengesellschaft. Sie sind der Fähnerse. Mein Kollege aus Neuss-Gleitz-Schreiz. Reuss-Schleiz-Greiz. Verzeihung, in diesen Kleinstaaten habe ich immer ein Kuddelmuddel. Mademoiselle, au revoir. Oui, monsieur, revoir. Und, Herr Graf, können Sie nicht mehr sprechen? Im Moment nur noch singen. Sonne, mein süßer Schatz, nur schnell ich's Billet, doch vorsichtig nur, dass keiner es sieht. Will später dich dann fragen, sollst du mir die Antwort sagen, die laute Ja und nicht Nein, oh komm doch, komm. Zum ständig ein ins Narrenhaus. Ich habe Ihnen gewarnt, nach Graz, habe die Ehre.
Oder Grafen geht bei mir auf dich hin. Adieu, mein Herr. Gut, dann suche ich mir einen anderen Begleiter, damit Sie Zeit für Ihre Akte haben. Aber meine Liebe! Meine Liebe! Manuel? Ja? Was? Auch du willst nach Hitzing? Ich schnappe ihm das Zuschen weg. Sie schnappen ihm das Zuschen weg? Ich schnappe es ihm weg. La Caille! Platz machen. Sie schnappen ihm das Zuschen weg? Ich schnappe es ihm weg. Sie schnappen es ihm weg? Ich schnappe es ihm weg. Sie schnappen ihm das Zuschen weg? Ich schnappe ihm das Zuschen weg. Gefährdet die Schweizer Neutralität noch nicht? Die haben wir gestern ja auf ewig bestätigt. Wenn man neutral ist, muss man sehr aufpassen, lieber Metternich. Es kann immer passieren, dass die anderen einen falsch verstehen. Wenn du mit mir tanzt hättest, dann hättest du das Problem jetzt nicht. Ist ruhig, Schatz, ich weiß schon, was ich mache. Da bin ich mir denn nicht so sicher. Dass die mir die Heimen auskehren, Krebeli. Meine Gattin ist auch schon etwas von Wiener Blut angesteckt, gehen Sie. Lieber Schiff, es ist sehr eindrücklich, wie sehr ich Schweizer Dialekt auch für uns Europäer noch verständlich ist. Auf zum Tanz, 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 auf zum Tanz
seid ihr? Quelle merveilleuse, une chanson viennoise. Da wollen wir gerade schauen, ob die Nationalhymne besser ist als unsere. Ja, da kann ich ja gleich mitblasen auf meinem Klarinettel. Verzeihen Sie, Herr Knoden, aber solche Orte gibt's gar nicht. Oh. Ich hätte Ihnen aber einen Ort, wo ein Politiker vergessen kann, dass er sich beobachtet fühlt. Dann zeige uns den Ort. Johann, lass mal den Flaum runter. Wir haben Lauben für jeden politischen Geschmack. Rechte Lauben, linke Lauben und Resel, das andere Laub. Für die Politiker, die sich nicht entscheiden können, eine Zentrumslaube. Einfach, Bitch. So ein vielseitiges Angebot habe ich in meiner ganzen politischen Karriere noch nie bekommen. Der grazerische Minister mit dem Zutscher. Der Narrenhäusler. Der Schwiegerbaba. Mein Gutster. Was machen Sie denn hier? Ich bin hier auf dem Beobachtungsposten. Mehr kann ich Ihnen erst verraten, wenn ich von der anwesenden Dame nicht mehr beobachtet werde. Mein Gott, das ist ja ein richtiges Beobachtungszentrum hier. Weißt du eigentlich, dass du fescher Kerl bist, Josef? Ich, Demoiselle, ich bin doch nur ein Diener. Na, ein Diener ist auch ein Mann. Vielleicht sogar besser, als ein Graf einer ist. Oh, Demoiselle, ich glaube, ich gehe erstmal Auskundschaft, ob sich doch vielleicht der Graf war. Na, dann geh mal Auskundschaften und komm aber gleich wieder. Oh Mann, du! Oh Frau, du! Ihr habt zu meiner Tugend eine Falle stellen wollen, du und dein sauberer Herr Graf! Das war eine ausgewinkelte Geschichte! Was? Hätte ich dich nie geboren! Das ist hier nicht mehr die Frage! Meine Damen und Herren, die Operette ist aus! Jetzt beginnt eine Tragödie. Wir sehen heute Abend nicht mehr Wiener Blut, sondern Wiener Blutwurst. Und sagen Sie dem Herrn Theaterdirektor, er soll die Plakate neu drucken lassen! Die brauchst du doch dringend. So schön zum Blasen gibt's gar nicht. Was erlauben Sie sich eigentlich vor anständigen Leuten? Ich glaube, heute werden doch alle verrückt. Das Klarinettel hat er gesucht. Das Klarinettel! In dem Stadion muss das schon eine Wiener Blutvergiftung sein. Schnaut euch auf, mein Mr. Fly.
da ist ja gar niemand. Hast du ihn abgemurkst? So murkst du jetzt auch nicht. Gabi, du hast mich reingelegt. Und du soeben dein Rollenfach gewechselt. Vom Don Juan zum eifersüchtigen Otello. Nicht schlecht. Ich will dir alles gestehen. Ich habe die Tänzerin Cagliari hierher bestellt, um mit ihr zu brechen und wollte dann gleich zum Minister fahren, um mit ihm die Kongressakte zu sprechen. Schade, dass du das Lügen immer noch nicht lassen kannst. Oh! Oh! Durchlauf! Sie! Wo bleibt Ihre moralische Aufrüstung? Abrüstung zählt auch. Abrüstung ist der Morale. So kommen halt politisch viel fixer zum Ziel. Mindestens in Wien. Wiener Blut tut mir gut, gibt mir Mut. Alter, das, mir dreht sich alles rund um und um. Dann war das die Dritte? Was für ein Dritte? Das ist meine Braut! Meine Letzte! Gar keine, Maria Graf, gar keine! Also mir dreht sich alles von dumme Dumm, ich verstehe gar nichts mehr. Kommt es vom Champagner? Das kommt vom Wiener Blut, durchlaucht. Ah. Darf ich bitten, Kapellmeister? Eins, zwei, drei.